Konzentrieren Sie sich auf das, was wirklich zählt, und erschaffen Sie Ordnung durch Ruhe. Blicken Sie in den Himmel mit einem klaren Geist. Und verzichten Sie auf alles Unnötige. Die neuen Mähroboter von Kress. Jetzt mit RTKn-Technologie.
In der neuen App gehören Presets nun der Vergangenheit an. Stattdessen nehmen Sie Einstellungen auf Zonenebene und im Zeitplan vor. Um den Mähfortschritt zu sehen, drücken Sie auf Übersicht, das Ebenensymbol unten rechts und Mähfortschritt. Hier können Sie nun den Zeitraum auswählen, ab dem der Mähfortschritt angezeigt werden soll. Alles, was blau gefärbt ist, ist Ihr Mähfortschritt. Um den Zeitplan für Ihre Karte festzulegen, drücken Sie auf Zeitplan. Wählen Sie einen Tag aus und drücken Sie auf Hinzufügen. Hier können Sie nun die Start- und Endzeit Ihres Zeitplans wählen. Sie haben sogar die Möglichkeit, den Mäher 24 Stunden lang laufen zu lassen. Wenn Sie mehr als einen Mäher haben, müssen Sie den Mäher auswählen. Schließlich müssen Sie auswählen, für welche Zone dieser Zeitplan gelten soll. Es ist möglich, mehr als eine Zone auszuwählen. Drücken Sie Bestätigen oben rechts. Sie haben nun die Möglichkeit, diesen Tag auf alle Tage der Woche zu übertragen. Unter Empfehlungen können Sie sehen, ob der Mäher in der Lage sein wird, die Flächen entsprechend Ihrer Zeitplan- und Frequenzeinstellung zu mähen. Auf der Registerkarte Einstellungen können Sie Einstellungen vornehmen, die für die gesamte Karte gelten. Wenn Sie also keine Einstellungen für die Zonen vorgenommen haben, gelten die Einstellungen der Karte. Es ist wichtig zu beachten, dass die Einstellungen auf Zonenebene Vorrang vor den Karteneinstellungen haben. Im Rückkehrmodus haben Sie 3 verschiedene Optionen. In den Frequenzeinstellungen können Sie festlegen, wie oft die Zone geschnitten werden soll. Wichtig: Wenn Sie alle 2 Tage wählen und die Zone am ersten Tag vollständig gemäht wird, mäht der Mäher diese Zone am zweiten Tag nicht mehr. Bei der Überlappung können Sie die Überlappung dynamisch einstellen. Wenn Sie eine offene Fläche mit wenig RTK-Schatten haben, können Sie eine geringe Überlappung wählen. Um Einstellungen für einzelne Zonen vorzunehmen, drücken Sie auf die Zone. Hier können Sie alle Werte auf den Standardwert zurücksetzen. Unter Schnitthöhe können Sie die Schnitthöhe für diese spezielle Zone einstellen. Im Bereich der Schnittmuster haben wir 2 zusätzliche Schnittmuster hinzugefügt. Sowohl Diamant- als auch Schachbrettmuster sind nun verfügbar. Wenn Sie auf den Schieberegler für die benutzerdefinierte Richtung drücken, können Sie die Richtung selbst wählen. Sie können auch die Frequenz und die Überlappung pro Zone einstellen. Wenn Sie Ihre Karte anpassen möchten, drücken Sie die 3 Punkte oben rechts. Wenn Sie auf Bearbeiten drücken, wird die Karte automatisch geklont und Sie können die Karte erneut anpassen. Die Funktion Teilen finden Sie nun in der Zonenebene. Wenn Sie mit Ihren Anpassungen fertig sind, können Sie die Karte veröffentlichen. Eine neue Funktion ist, dass die App Sie fragt, ob Sie die Einstellungen aus Ihrer vorherigen Karte importieren möchten. Wenn Sie dies bejahen, kopiert die App alle zutreffenden Einstellungen aus Ihrer alten Karte in die neue, zum Beispiel den Zeitplan und die Einstellungen wie Schnitthöhe, Frequenz und Überlappung.